Kapitel 16 Schule und danach 5 Aussprache, Satzakzent, neue Information 1a In 2 oder 3 Jahren mache ich die Meisterprüfung. Dann möchte ich einen eigenen Malerbetrieb haben. 1b In 2 oder 3 Jahren mache ich die Meisterprüfung. Dann möchte ich einen eigenen Malerbetrieb haben. 2a Jetzt bin ich Schwesternschülerin im 2. Ausbildungsjahr und möchte dann Kinderkrankenschwester werden. 2b Jetzt bin ich Schwesternschülerin im 2. Ausbildungsjahr und möchte dann Kinderkrankenschwester werden. 8 Pläne und Wünsche für die Zukunft 8.1 Berufsperspektiven Franz Hintermann Hallo, ich heiße Franz Hintermann. Nach der Schule, also nach dem Abitur genauer gesagt, musste ich erstmal meinen Zivildienst machen. Ich hatte Glück und fand eine Stelle beim Medienzentrum. Das ist eine Institution, die mit Jugendlichen Videoprojekte macht. Das hat richtig Spaß gemacht und ich habe beschlossen, daraus einen Beruf zu machen. Ich habe mich bei einem Fernsehsender beworben und habe dann eine Ausbildung als Rundfunk- und Fernsehtechniker gemacht. Nach 3 Jahren habe ich meinen Abschluss gemacht. Jetzt arbeite ich als Cutter, das heißt, ich schneide Tonmaterial für Radio- und Fernsehsendungen. Später möchte ich mit Freunden ein Tonstudio aufmachen. Sarah Weekly Ich heiße Sarah Weekly und mein Berufsziel ist Fotografin. Die Schule hat mir nie so viel Spaß gemacht und nach dem Realschulabschluss war für mich Schluss. Nach der Schule wollte ich erst mal was von der Welt sehen. Ich bin für ein Jahr nach London gegangen und habe als Au-pair-Mädchen gearbeitet. Ich bin dann gleich in London geblieben und habe mich an einer Kunsthochschule beworben. Das Studium hat 4 Jahre gedauert. Nach meinem Abschluss bin ich zurück nach Deutschland, nach Landshut in Bayern. Zuerst habe ich bei einer befreundeten Fotografin gejobbt und auch schon ein paar eigene Aufträge bekommen. Zurzeit mache ich ein Praktikum bei dem Fotografen Heinz Gruber. Da lerne ich eine Menge dazu. Michael Krüger Mein Name ist Michael Krüger. Ich bin Bäcker und Konditor. Meine Berufsausbildung ist eine lustige Geschichte. Nach dem Hauptschulabschluss habe ich nach einer Lehrstelle gesucht. Eigentlich wollte ich was mit Autos machen, Kfz-Mechaniker oder so, aber ich habe keine Stelle gefunden. Ich habe dann in einer Bäckerei angefangen. Das hat sogar Spaß gemacht. Nur das frühe Aufstehen war hart. Mit 17 habe ich Rita kennengelernt. Rita liebt Torten. Und ich liebe Rita. Ihr könnt euch sicher denken, wie die Geschichte weitergeht. Ich habe meine Lehre fertig gemacht. Dann bin ich auf die Berufsfachschule für Konditoren gegangen. Letztes Jahr habe ich meine Meisterprüfung gemacht. Rita liebt immer noch Torten und ich liebe Rita immer noch. Zusammen machen wir Kuchen, Torten und Nachspeisen für einen großen Partyservice in der Stadt. Wenn wir genug Geld haben, möchten wir ein Café aufmachen. Schwierige Wörter Berufsausbildung. Die Berufsausbildung. Wie lange dauert die Berufsausbildung? Zukunftspläne. Viele Zukunftspläne.
Sie hat viele Zukunftspläne. Abschlusszeugnis, ein Abschlusszeugnis, hast du ein Abschlusszeugnis?